Hey, willkommen miteinander zu Swiss Rock Gaming. Wieder mal zu Zelda Majora's Mask. Geht wieder mal weiter. Wieder mal Nach weiter. 2 Wochen Pause. 2 Wochen Pause, genau. Letztes Mal haben wir Zoras Ding wollen machen. Vor dem Zoras Tempel haben wir angehalten. Ist Angehalten, genau. Ja, die Maske zusammengeholt. Und genau, Maske haben wir geholt. Schwert haben wir einen Super Schwert haben wir Super Epona Schwert. Haben wir geholt. Ja, Epona haben wir geholt, stimmt. Das alles in 2 Stunden geschafft. Haben wir nicht noch etwas zusätzlich gemacht? Ich hab gemeint gesagt. Das Schwert haben wir gemacht, Epona haben wir geholt. Sonst mal anders. Ja, ich Ah, den Zora haben wir befreit, da, Ja, aber das Zeug haben wir gemacht, aber wo er sterben war. Ja. Das haben wir glaub ich nicht mehr gemacht. Haben wir- Wie das mit dem Schwert hat ja ein bisschen länger gedauert, wegen nicht nur 3 Tage. Ja. Das haben wir ja, Genau. Müssen ja alles wieder von neu anfangen, wie mit Sport gemacht. Ja. Stimmt, ja, wir haben alles von neu müssen machen. Warte mal, haben wir die Zeit verlangsamt? Goldstaub haben wir müssen holen. Goldstaub für Schwert, ja genau. Ah, das war eigentlich gewesen. Mehr kann man nicht in 2 Stunden. Nein. Wie viele Tage haben wir überhaupt? Ich weiß gar nicht. Was hat denn da? Ich weiß nicht. Steht doch da. 4, 12, erster Tag. Erster Tag steht nicht. Ah, meinst Ah, du da, das für erster Tag. Datum? Oder? Ja. Das steht. Ja, erster Ja, du hast drei Bar-Abschnitte. Aha, so. Ah, Dann okay. ist es ja offensichtlich der erste Tag. Ja, das stimmt. Was wir jetzt könnten machen, ist ein paar Sachen skippen. Meinst du, es gibt nicht? Ja, normalerweise müsstest du mit ein paar Leuten reden. Oder, dass du Informationen bekommst, aber wir wissen ja eigentlich, was wir machen müssen. Eier. Sollst du gerade Tempel machen? Nein, Eier müssen wir sammeln. Ja, stimmt. Eier. Ja. Gut, haben wir drei Flaschen, oder? Das wird eine saure Nüsse sein. Ja, das ist für jedes Ei ein Ja, es sind neun Eier da. Ja, schon. Ja. Produktives Marketing. Ja, Fisch mit. Da. Ich meine, speziell Dinge sind da nicht da. Oder? Siehst du? Ah! Warte mal. Es hat Eier wie Ding, Gerudo hat sich Eier. Gerudo und bei den Ding da, die Schlangenfische, die da kommen. Irgendwo musst du doch verdammt weit rausschwimmen. Ja. Im Meer. Ja, genau. Da gibt's Eben. auch noch Eier. Ja, du kannst jetzt Ding machen. Ja, jetzt habe ich Magie. Da steckt die Spiel. Ja. Aber vorher hast du das ohne Magie können machen, weißt du, jetzt so blöd. Wohin gehst du jetzt? Ding, zu dem Mann. Der Doktor da. Der da. Weißt du, die Stage hat so ein Melee gehabt, Super Smash Bros. Ja, voll. Für Young Link. Ja. Ist das ein Original gewesen, oder? Ja. Hat er gar nicht gesehen. Super Smash Bros. Ja, jetzt kommt ja Ultimate raus, bald. Switch. Also alle Charaktere drin, auch die von mir. Du hast doch mal Killer 2 gehabt, oder? Nö, Okay. eins und zwei. Und wie ist es drin? Alles. Es drei ist Ding halt. Es ist schon geil, aber es fühlt sich an wie die. Ja, so. Oder nein, kennst du die Ding da? Was ist gesehen? Was so Marvel-Charakter hat. Weißt du, so Marvel-Charakter, dann ist so Universum, so Geschichte. So Marvel-Ding gegeneinander kämpft. Das ist so ein Kampfspiel, wo so ist. Okay. Und Killer Instinct haben sie jetzt so in dem Stil gemacht, weißt du. Also ich das blöd gefunden. Aber es ist nicht schlecht. Also, Moves so auch immer noch ja, flüssig, oder? Das ist flüssig, ja, Moves sind flüssig. Aber Wie du in kannst der 2D-Version. Ja. Nicht schneller. Das ist eben das Blöde, finde ich, immer bei 3D-Port. Ja, Dass die Bewegung die Uhren komisch hat. Ja. Ich glaube, das ist Dings. Warte schon. Wenn wir erst zuerst die mehr holen. Und nachher. Was? Nachher die. Nachher Gerudos gehen. Ich frage mich, ob ich da Ding brauche. Augen der Wache. Nein, brauche ich nicht. Aber richtig viel. Muss richtig viel. Muss richtigen Weg gehen. Ah, scheiße. Steht es nicht auf dem Film? Ah. Es wird warm, ey. So. Musst du Ziel folgen, glaube ich. Ja, aber lies doch mal, was auf dem Film steht. Eine ist. Ich weiß, eine ist Ding. Ja, lies doch, was drauf steht. Es steht nicht Ding. Ah. Gefahr, sie wird. Das steht nicht. Du musst einfach dem richtigen Ding folgen. Oh, treibt sie jetzt Wasser auch nicht so. Ah, Fisch, genau. Folg Fisch. Okay. Der Fisch, aber. Ups. Auf dem richtigen Weg. Ja. Ja, das ist so gut im Sinn gehabt. Jetzt ist einfach blöd. Weißt du, das ist mir so blöd, das haben sie bei zwei. Oha! Was? Er hat mich gehabt, scheiße. Twilight Prince, kannst du nicht so schwimmen. Ah doch, wenn Ding hast, stimmt. Aber ich bin normal tauchen, hättest du auch sollen können. Das haben sie weggenommen, ich weiß gar nicht wieso. Twilight Princess, hast du schon die komische Ausrüstung? Ja, Ausrüstung, aber tief kannst du nicht. Was? Normal runtertauchen kannst du nicht. Obwohl es beim Trailer ein Ding hat. Meinst du runtertauchen? Ja, runtertauchen einfach. Nein, du hast ja den blauen Suit, der ist ja Ja, nicht aber so. Ohne den kannst du nicht tauchen, das ist schon blöd. Aha, ohne den meinst du? Ja. Das sind, obwohl sie im Trailer drin hat, weißt du, tauchen. Im Trailer haben sie viel gemacht. Ja. Okay, das war nicht gewesen. Weißt du noch, im Twilight Princess, im Trailer haben sie die Schlacht drin gehabt. Ja, wo die Uhren viel Kreaturen alle zusammen, so wie eine Schlachtformation, weißt du? Das hat's doch gehabt. Am Horizont kommt der Link richtig sie aus, das hast du nicht gehabt. So Fußsoldaten, die auf dich. Aha, ja, das nicht, ja, stimmt. Du hast Pferd gehabt? Ja, du hast ja das im Trailer aber Uhren gehabt. Ja, stimmt, stimmt. Ja, mit Pferd hast Oder du so, du hast können mit Pferd so durch Wald, so sehr viele Bäume gehen und so. Ja. Das hast du dort auch nicht gehabt zum Beispiel. Ja. Kommst von Bäumen kommst du raus in Hyrule viel zum Beispiel. Weißt du? Ja. Nein, ist schon so. Im Trailer hat schon viel Ding, ist auch so. Skyward Sword im Trailer. Ganz Ah, am Anfang. was Weißt ist- du noch, ist schon völlig anders. Das ist, ja. Er ist ja so mega realistische Grafik. Nein, das war doch Ding gewesen. Ja. Breath of the Wild. Nein, das ist Skyward Sword gewesen. Skyward Sword Sicher? haben sie eben ganz am Anfang, bevor sie das mit der Grafikumstellung gemacht haben. Haben sie Ah, auf ja, der E3 stimmt. Trailer Ja, haben nachher sie ist den es so- mega ja, genau. 3D-realistischen Ding gehabt. Genau. Alle haben sich hure gefreut gehabt, nachher haben sie es wegen der Performance haben sie Ja, schon. Zurückscalen. Ja. Cel-Shaded Ding gemacht, ja. Der Cel-Shaded das ist so mehr, wie haben sie gesagt, so Van Gogh-Technik gewesen. Also, weißt du, das sind die X. Ballen ausgesehen, oder? Ja. Okay. Na gut. Zweiter Ei. Das ist so blöd gewesen, wenn du nicht gewusst hast, was machen da. Bist du Uhren hin und her gegangen. Wie sie sagt ja nicht wirklich genau das Eier. Okay, der andere sagt es schon. Aber weißt du, erwartest nicht, dass Eier musst mit Flaschen sammeln. Ja. Ich war nicht, wenn du einfach schon kannst du diese. Ja. Das sind neun Eier gewesen. Neun, ja. Also du musst dreimal zu ihr und wieder zurück. Ja. Also eigentlich zweimal, weil die anderen sind im Ding. Gerudo. Ich glaube, sechs sind da drin gewesen. Ja. Schwer, Mann, das ist schon ein paar Mal Horror-Ding. Stell dir das musst du als Kind spielen, wenn du das als Kind spielst. Ja, eben, sag nicht, sag nicht. Mal so was geschworen. Krank in dem Fall. Ja, eigentlich Ding auf. Twilight Prince. Hä? Ja. Realistischer. Ja, aber dort haben sie. Zelda ist es immer so komisch, oder? Ja. Hure viel Zeug ist mega so ernst, nachher macht es so Monster oder dumm kindisch. Ja. Breath of the Wild ist das ja auch so. Ah, scheiße. Du hast eigentlich hure geile Welt, Open World und so. Ja, seriöse Geschichte. genau. Du hast ein so dumme scheiße. Monster, oder? Ja, genau, stimmt. Ja, aber ich hab's so blöd, ich hab's auch blöd gefunden. Jetzt ein Wind Waker kannst du ja verstehen. Ich meine, das ist ja ganz Grafik und Sets, aber. Okay, ich glaube, das sollten alle sein. Ich kann mir den gerade auch noch schauen, rasch. Und? Oh, what? Was? Was? Der vom Fischer. Fischer. Was ist das? Ein Seepferdchen? Ja. Da muss so ein roter Seepferd in der Hand haben. Schon? Baby Seepferd. Ja. Ja. Er hat krank ausgesehen, so ein Pferdkopf, weißt du? Geile Grafik, eigentlich, nicht schlecht. Hast du das Essen? Weiß nicht. Okay. Ja. So. So, jetzt nehmen wir da. So, jetzt können wir die Eier bringen. Das sind das die restlichen sechs in Im Ding sind. Gerudo Festung. Ich weiß gar nicht, wo die anderen sind. Wie viele Eier sind es? Ah ja, Felsmaske können wir in Gerudo-Festung über, weil das haben sie geändert bei Majora's Mask. Vorher hast du es irgendwo in Ikana-Küste bekommen. Ich hasse die Festung. Das sollte man so brauchen eigentlich. Oh! Da tauchen wir Ding über. Also, das verstehe ich nicht. Dreifache. Hinterher. Das ist echt dreifache die andere. Hey. So drückt ihr nicht? Okay. Bin ich so erwartet. Ja. Getränk gefunden. Ja, der meiste. Tante! Ja, danke vielmals. Das ehrt mich meistens nicht. Ah, das ist jetzt ein bisschen. Ich hasse die Fest. Ist jetzt im Tempel? Nicht im Tempel, nein. Ah, ja, genau. Mit Maske wechseln ist auch irgendwie mühsam, nicht? Ja, die ganze. Da habe ich. Ja, eben, es ist dann so ein Tempel, wo du musst mehrere Masken benutzen, oder blöd. Wenn eine musst, okay, dann geht's ja nicht. Weißt du, auf was habe ich wieder hure Lust? Skyward Sword. Skyward Sword. Sehr. Dort kannst du ja Schwertschlag mit Ding machen. Ah, mit dem Weaving, ja. Ja, aber unser Wii haben wir ja nicht mehr. Nee. Ich glaube nicht. Und Skyward Sword haben wir ja noch. Stimmt, Mann. Ja. Alles wegen finanzieller Probleme. Aber das hast du auch auf Ding spielen, habe ich gemeint. Switch. Nein. Switch kannst du. CD. Du hast gar keine CD. Ding. Aber kannst du nicht runterladen die PlayStation 4? Das ist mir sicher nicht. Sicher nicht. Nintendo Game. Nein, kannst nicht runterladen wie PlayStation 4. Kannst schon, aber kannst du nicht Ding. Für Skyward Sword ist es blöd. Weil der Ding connect ist schwer. Wie Remote und so. Kannst du schon eine Maus machen, aber schau blöd. Ich hab doch einen Bus dafür. Was? Was jetzt gerade? Ja, ich meine, das ist ein spezieller Eingang für das. Der Wii U Controller. Nein, Ding. Ich meine, Switch hat ja auch extra so Ding. Ja, aber weißt du, damit mit PC geht. Ah, zum Streamen meinst du? Nein, damit man das Spiel kann spielen. Du musst auf PC. Wo willst du spielen, sonst kannst du kein Spiel. Das ist eben nicht bei Switch, wie bei PlayStation 4. Nein, ist nicht. Die haben so Internet abgeladen. Nein. Das ist nicht. Nein, was sag ich, das ist blöd. Was es hat, ist ein Nintendo-Spiel. Ganz anders. Das ist alles Switch. Ja, das ist eben, das haben sich alle komisch gefunden, wieso sie keinen Port gemacht haben für Switch. Wii hat für Gamecube und Skyward Sword ist ja geil, Mann. Ja, also. Bis zu dem dummen Monster habe ich alles geil gefunden. Ja. Ich komme noch rein, ey. Was hast du denn? Ist Breath of the Wild seine Welt größer als der von Witcher? Ja, Witcher. Ja, Witcher. Größer nicht. Weil Witcher hat nur viel Ding. Was soll ich das sagen? Detailorte. Da zählt er mehr so leere Landschaft. Ja, nur viel leere Landschaft. Also bei Witcher wirklich das Gefühl, du bist überall wo neu, oder? So, wir haben das jetzt mal. Ah, die Rubine. Nicht Pizza, wie er sich freut. Tempel, wo jetzt machst? Ja, Tempel ist ja nicht. Ah, stimmt. Aber vergiss es nicht. Wie Tempel ist. Ich sage dir, neben. Ah, scheiße. Neben dem fühlt sich wie Tempel an. Ja. Darum geht das Spiel lang, obwohl es nur 4 Tempel hat. Etwas drauf legen. Nein, was machst du? Es ist Zeitding. Ja schon, aber jetzt hast du runtergedrückt, jetzt schaffst du natürlich nicht. Du musst sofort, nachdem du es gemacht hast, machen. Wenn wir dort, warte mal, warum wir dort sind. Oder so. Ich glaube. Schritt mit dem Fischmaske etwas. Was soll ich mit Bombe Ding machen? Nein. Ah doch. Aha, den kannst du. Ja. Schneller. Würde kannst du weg. Ohne Geherzteig. Weißt du, wie Ding? Ja. Das ist ein größere Ding. Platte. Ich weiß, bei Breath of the Wild kannst du bei so Sachen Ding werden. Softlock. Was? Softlock, also eingesperrt. Ah. Also, es gibt ja so einen kranken Speedrunner, der so ein Ding benutzt für die Breath of the Wild, oder? Zum Beispiel, weiss ich nicht, wenn sie Zeit stoppen für Felsen und nachher schlönt, nachher pumpen sie drauf, spicken sie ja mit dem Ding weg, oder? Ah. Dann kommen sie an Orte, wo sie nicht mehr rauskommen. Ja, das ist eben cheap. Aber egal. Ah, was ist das? Warte mal. Das ist schon zwei. Ah, scheiße, ist schon zwei. Warte mal. Ah, okay, gut. Dann müssen wir nur Lied lernen. Also das heisst, wenn wir ein Lied nicht vor dem dritten Tag lernen, dann alles wieder. Nur mal auf den Stream schnell. Ein anderer Tag durch. Ja, genau. Das wird dauernd nervig nach dem Video. Ah, nein, okay. Ja, nein. Nee. Fuck. Ah. Digga, das ist knapp. Warte doch mal hier. Geld über. Die Scheiße. Guck mal hier. Ja, wenn du Krot zerstörst, kommt mir gerade Ding in den Sinn. Die von Rumänien rennst. Zeigt doch irgendwo. Es hat Geister, die jemand zerstört kriegt. Aha, ja. Stimmt. Oh, du hast es gesehen, ich weiß gar nicht. Ich glaube nicht. Die haben vorher explodiert. Die sind ja vorher explodiert. Weißt du? Ja. Das ist genau gerade die zwei rein. Beide rein. Ja, ich kann mal gut. Der viel benutzen. Verlorenes Ding hast du nicht, gell? Nein. Das ist sehr lustig. Er hat das Zeug eigentlich geholt. Wieso Ja, hat er es eben. nicht Ich mehr? weiß, das zeigt gerne. Ding finde ich blöd. Normalerweise kommst du Maske vor dem Ding über. Kannst du bei Ikana Kiste holen. Aber jetzt haben sie das bei 3DS, haben sie das gewechselt und da rein da. Weil weißt du, wenn du die Felsmaske hast, sieht dich niemand. Unsichtbar. Felsmaske? Ja. Kannst du durch die durchlaufen und so. Ja. Which tire? Die Tire. Hä? Tire wird etwas sagen. Ja, ich kann nicht drücken. Ich krieg nicht. Ich glaube, du kommst erst da über. Enterhaken. Oh, in dem Ding. Ja. Es hat so viele Orte. Ah, ja. Die Szene. Ich sogar die. Das wird fetzen wie. Ja, so. Das war eine grosse Nase. Hör Gerüdes. Ah, warte. Oh, musst du nochmal rein? Was? Du hast jetzt 3 Eier geholt, Ja, du hast noch 3 Flaschen. Ja, also. Ja, muss er wieder. So. Macht alle Pläne fertig. Nein! Ah, geil. Weißt du, der Krieg und so. Ja. Ah, was? Das hat's vorher gar nicht gehabt. Das Loch da. Du hast mich rausgenommen, ja. Das ist scheiße. Das sagt ja, wenn es etwas versucht besser zu machen, das wird schlimmer. Ja. Schlimm besser. Flasche. Wie hast du das bekommen? Gerade jetzt. Ah, ich will jetzt sagen, fuck! Habe ich Blackout? Ah, ich hätte jetzt noch eine Flasche mehr gehabt. Okay, das Greifhaken. Die andere Eier finden ist scheisse. Jetzt am Greifhaken. Wir haben kein viel mehr. Schwämme. Ja. Überall Rubine, ist das? Nein, oben. Mehr oben. Mitte. Mitte! Ah, dort irgendwo. Ah. Ah. Wie besser? Ja. Nein. Ich bin nicht von da gekommen. Ja, dort. Ah, wo könnte es jetzt sein? Ah, dort hat's. Dort sind wir gekommen. Ah, dort oben hat's. Ah, scheiße, scheiße. Jetzt müssen wir noch Masken finden da drin. Herzmaske ist auch da drin. Das ist auch lustig. Er versteckt sich aber Taya verdeckt in Luft. Ja. Vom, Ja, nach älter Zeit hat niemand mehr so viel mit sich. Ah, Warte mal, mal runter. Ja, ich weiß gar nicht. Nein, er ist eins der Fähig. Ja. Navi Ja, und klar, Taya, ja. sonst niemand mehr. Stimmt. Weil bei Ding, Skyward Sword ist ja der Geist vom Schwert. Das stimmt. Meistens. Die Dinge ist Die mit Batterie, der ist auf 20%. Das ist so blöd von dir. Ja, Vieh ist so geil. Okay. Die Stöcke gesehen und nicht gesehen. Fuck. Ja, ist ihnen scheißegal. Das sind ihre Dinge. Ja, sag nicht. Schon krass, dass das Game ist, ich glaube, wie 5 Megabyte, 10 Megabyte was. Schon, ich weiß nicht. Hure klein. Also, Ja. Das ist. 10 Megabyte ist ja. 10 Megabyte hast du alles Zeit drauf. Ja. Jetzt sag ich Soundfile und so. Ja, sehr. Oha. The fuck? Aufpassen, wenn wir uns den Finishing Move machen. Ja. Ich muss Schnell den Link mit der Deko müssen. Ja. Ich habe keine Lösung gefunden. Weißt du, ich denke, Obwohl Ding muss ja hat nicht bis die jetzt Uhren- schon blind sein. Ja, nicht nur das, ich meine, wie heißt der? Ja. Cheat. Ja, eben. Ich bin ja jedes Mal in der musst du die Anti-Methode finden, oder? Ja. Antidote. Antidote. Ernsthaft. Das soll machen, also machen, als wäre ich. Ah, du bist so. Ich sag's jetzt nicht. Ah, 7. Oder, Bro, 7 Noten. das sind ihre Eier. Ja. Ich. Ja, Fisch. Ja, aber sie ist wie, denken die, sprechen die von mir. Ja, schon da. Okay, Next. Da oben. Der Hacke ist von Anfang an so lang, oder? Ich glaube, ja. Wenn so Fanghacke zu Enterhacke oder so. Ja. Ah, die Uhr Labyrinth da. hä? Solid Snake. Ja, voll. Brr, brr. Ah, wieso bewegt er sich nicht? Da war das schon Code anrufen, okay? Ja, komm jetzt, ist am Laufen gewesen. Ein Scheiß. Link. Link. Nee. Ah, egal, schön. Geil. Wo ist jetzt Ding gewesen? Da oben gewesen einfach. Weißt du, so ein ganz grosses Areal, so ein Kind um, so ein grünes Kind, weißt du? Wird das so durch auffallen? Das ist nur ein Aussicht, weißt du? Ja. Ah, wenn bewegt es sich. Ja, was ist das? Ein Schritt. Bombe. Was? Schieß sie doch ab, oder kannst du nicht? Nur genau das vor. Wo sie dich anrühren. Yes. Nein. Ah. Dann zieht. Ja. 2 Stunden lang nur das. Aimbot, hä? Aim Assist. Ja. Ja, wenn wir jetzt. Weißt du, Ja, hast du aber gehört? Was? Netflix wird die Witcher-Serie rausbringen. Hast du gehört, wer sich für Geralt auskennt? Ja. Der, der Superman-Film spielt. Der neue, der moderne. So, ja. Keine Ahnung. Der wird aber als Hauptdarsteller für Geralt auswählen. Ach so viel durch. Ja, immer das Gleiche, auch die andere Kleider. Ja. Es Das ist auch ist blöd. Was? Wenn sie dich einfrieren können, wieso haut sie ab? Wenn du eingefroren wirst, soll sie einfach nicht. Wie? Du kannst nicht eingefroren worden. Ja, oh, wenn sie Deko anschliessen, wirst du eingefroren. Ja, Eine nein, Deko du muss bist. man. Ja, wenn so ein riesen Teil wird, dann bist du nicht mehr am Leben. Nein, du bist nur Ding. Geblendet, wenn Sicher nicht. Doch. Wenn du von etwas anderes Deko schwörst, dann fühlt es ein. Ja, Monster, aber nicht Ding. Wieso hat es vielleicht einen anderen Effekt? Warte, jetzt, ich muss schauen, wo letztes Ei ist. Könnte sein. In deiner Hose? Yes. Und da ist nicht schon gesehen. Ist doch die Mitte von dir. Also auf jeden Fall. Was hast du jetzt schon 3 Eier? Ja, ich muss es dir anlegen und dann der letzte Ei. Können alle zurückbringen? Ja, das sich Ding, das ist ja lustig. Das, die Eier ausschlüpfen und dann formen sich die Noten. Da kommst du noch ein Lied über. Okay. Die existieren nur für das. Nachher steht es. gut, Tim. Du musst refreshen, dass Nachrichten kommen. Ah, okay. Nicht das, was gewusst hat, aber. Das kenne ich nicht. Das war ich. Ja, wie wollen wir jetzt dazu? Ist schon Ding. Ah. Ah, ich hoffe, dass wir jetzt mit dem raufkommen. Ja, voll, okay. Ich bin den ganzen Weg müssen. Ah, Scheiße. Bin mit da natürlich. Ja, ich frage mich, wo man Maske findet, das wird echt schwer. Die Maske. Ja, Felsmaske. Wenn die wirklich in dem Wurm drin ist, dann. Wahrscheinlich alle Masken auf der Ding. Ja, Okay. Weil du spielst eben. Bist mit vier Kindern. Irgendwie. Jeder wird fünf Masken oder so. Und dann kommst du am Schluss die Dinge. Da sind wir doch gewesen, oder? Ah, letzter Teil vom. Das sind wir gesehen. Der ist so längst natürlich. Ja, da, das ist echt der da. Was passiert, wenn du nicht raufläufst? Ah, look. Ah, da nicht. Ach, Mann. Ah, Ding, das ist sicher lustig. Mit dem Link und dem Spieler seine Ding, Konversation. So ist er jetzt. Also jedes Mal aber. Lass mich spielen! Das ist sicher lustig. Was? Meinst du mit Link und was? Mit dem Spieler. Aha. Ja. Wenn du noch Ding wirst gesehen, ich nicht. Was? Wie Link reagiert und ausgerührt. Aber eben, weißt du so. Wie Gora, weißt du. Bin nur am Putzen gewesen. Das war alles. Ja. Ja. Nicht guter Spieler, weißt du. Weil er ja immer ein Ding. Weil der Spieler immer rausfliegt, oder? Okay. Das trifft. Kompass. Ja, komm jetzt. Was? Ja, ist ja ein Ding gewesen. Ah, sogar. Sie hat gespawnt, oder was? Von der Scheiße. Ist das gewesen? Hä? Nein, nicht da. Das ist richtig. Doch, ist da gewesen. Ja, doch, ist da gewesen. Eigentlich sonst noch so eine traurige Geschichte nebst Held der Zeit und Twilight Princess? Niemand von den Links, oder? Weil Wind Waker kann er ja heimgehen, die Familie. Stimmt. Skyward Sword gründet sich die neue Zivilisation. Das ist wirklich episch. Episch. Ich glaube, Minish Cap oder so, ne? Was passiert im Minish Cap, habe ich nie gespielt. Am Schluss. Ja, bei Four Seasons. Oder Four Seasons geht er ja auch weiter, ne? Es sind wieder aufgestanden. Genau gleich Charakter. Ja, dafür. Weißt du, schau mal, das ist hure viel ist fast 1:1 von dir. Ja, sag nicht. Das ist auch. Ja, das stimmt. Sagt jeder von euch, aber niemand kommt zurück. Ja. Weißt du, was mich auch wundern, ob sie im nächsten Zelda Option bringen, Link als weiblicher Charakter zu spielen. Sie haben das für ein Ding reinbringen. Ja. Ja. Sie haben sogar einen Charakter für Hyrule Warriors gemacht. Linkle heißt sie. Was? Linkle. Linkle? Ja. Und nachher haben sie das irgendwie nicht released oder so etwas. Aber schwierig, ich meine, wenn Link weiblich wäre, dann müsstest du auch Zelda wechseln, nicht? Ja, sogar, ich meine, sie haben die gar nicht richtige Beziehung. Ja, stimmt. Ja, aber wo ist jetzt das Ding? Ja, Breath of the Wild, das ist nicht so romantisch. Nein, das ist ganz... Er ist der edle Ritter und... Ja, edle Ritter, ja. Ja, aber sie hat ihre Verpflichtung. Wo ist die Maske? Ach, ich hab das... Frag Onkel Google. Da ist sicher irgendwo Donau oder so. Unterhalb des Wachturms. Musst aber Elixier der Stärkung. Ah, scheiße. Also, das stimmt wieder. Ja, wahrscheinlich sagt sie das, ob etwas ist da in der Nähe. Lass mal die machen. Aktivieren, was sagt sie? Ja, warte. Link, ich will eine spezielle Aura hier. Mit dem Magie, aber oh, soll ich das finden? Hat sich bei der Krieg etwas gehabt? Am Anfang. Ja, komm, gehen wir zu dem Ding. Kannst du nicht zu der Eule ansetzen? Da hat es keine Eule. Es hat die Dina so Eule genommen. Nein, es stimmt. Speicherung. Speicherung. Ist ja nicht das Gleiche. Nein. Das hat es neu nicht. Also warte jetzt, was ist das? Speziell Elixier? Elixier der Stärke ist. Im Sumpf da. Holen. Ja. Hast du das andere eigentlich gefunden? Ja, ich glaube das letzte jetzt. Das Gefühl, es ist so ein Nervenklemm mit meinem Fuß. Oder komisch. Jetzt gerade eine Linie hat, weißt du. Ja, komm jetzt. Doch neu ausgeschöpft, was läuft? Absolut der Beat. Der ist. Wir sind im. Ach, warte mal. Das ist der Sumpf da. Was? Du hast ein nice Lied, hast du gelernt. Ja. Nicht zu den Dingen, bevor die 3 Tage Was? der Frau da. Sorry. Ja, Ding, ja, der Maske. Ja, aber weißt du, nicht, dass das Eier noch einmal überstehen. Nein, ich habe jetzt Lied gelernt. Eben. Lied. Es ist nur Lied gegangen, aber die Kinder. Nee. Nicht nachher, dass sie sagt, ja, noch, was sind die Eier? Nein. Wichtig ist mal die Ding nicht. Vorher hättest du nicht so Ding können gehen. Was? Giftiges. Aha, ja, jetzt. Das macht aber Schaden. Warte, wenn ich Schaden bekomme. Ah, so ein Scheiß. Wo ist sie gewesen? Hat mir die zweite Nicht geht's weiter. Ich weiß nicht. Du bist doch nicht mehr. Du bist der, der still. Ja. Machst du? Ich Willst sterben, oder was? Ah. Das sind, ich glaube, wir sind zu weit. Zu der Hex gehen. Wo ist die? Bin mal. Weiß nicht, du musst wissen. Du bist doch sie. Dann muss man gehen. So. Nach rechts rausgehen. Ja, das ist ja die gleiche Kurve. Wo ist sie? Ah, dort hinten. Ah, okay. Hätte ich jetzt Ding. Hasenohren. Ah, mit. Ah! Stimmt. Ich hab das voll bei Romanis Ranch Ding vergessen. Was? Hast du da so, oder? Ding, ja, Maske holen dort. Ich hab's voll vergessen. Fuck, man. Ziel der Stärke, ja. Ja, super. Ist? Ist Ding, ist rausgegangen da. Die anderen suchen. Ah. Was? Das muss sie jetzt auch suchen. Ich glaube, Zora-Tempel ist nicht. Ja, sieht so aus. Mach laut. Wie lange sind wir schon am Spielen jetzt? Halbe Stunde. Für die Zeit nicht schätzen. Spannend ist denn? 80. Ah, da ist sie. Ist auch verfrischt. Schon geil, dass du einfach wie jetzt pro verloren hast. Ja, schön. Übrigens, theoretisch dich von da durchkontrollieren. Nur in deiner eigenen Dimension. Ja, was heißt das? Energie. Ich will andere finden. Komm, ich habe sie gefunden. Okay, wenn wir schon da sind. Warte mal, ist das echt Elixier Stärke? Keine Glück gemacht. Der muss es gar nicht wieder bringen. Schau mal wieder Google Maps schauen. Das ist Elixier Stärke. Bittet er einen um ein rotes oder blaues Elixier. Ah, okay. Rot oder ich könnte die bringen. Scheiß auf die jetzt. Ja. Ja, du hast eh schon mal geredet, oder? Ja, eben. So musst du nichts an. Stimmt. Ah. Geil. Magie hast du? Ja. Das ist scheiße, wenn es das Elixier als Quest-Item. Ja, voll. Das Spiel nicht verändern. Also, Ich glaube nicht. Ja, was ist, wenn du es versehentlich trinkst und nachher brauchst du einen neuen? Dann kannst du wahrscheinlich einen neuen kaufen. Das ist nicht alles. Ende. Hast du schon mal das Game Quantum Break angeschaut? Ja. Haben wir echt gehabt. Ist geil. Irgendwie haben sie zwei Dinge bekommen, nicht? Was? Negativ. Ja, die eine Zwischensequenz. Ja, genau. Der Live-Action. So nett. Ja, genau. Das sind so lecker. Ist schon mal ein bisschen blöd. Ich hab's irgendwie voll unnötig gefunden. Ja, es sind wirklich nicht. Warte mal, bist du irgendwie 10, 15 Minuten am Schauen, das ist interessant. Irgendwie abspielt. Ja. Ah, da. Yes. Gut. Aber was kannst du mit denen? Das kannst du überall verstecken. Jetzt, ja, jetzt zeig ich grad. Eine geile Maske. Du musst auch nahe bei denen sein, damit du auffällst. Sonst sehen sie dich nicht. Der ist ja wie ein Felsen. Ja. Ah, Gott, das ist schön. Die Huren Ding sind sehr dumm dargestellt, man, die Geruder. Yes. Das ist ja, generell aber. Das ist überall, sehen sie dich nicht. Warte mal. Nach Milchstraße gemacht habe. Das ist verringert. Und da bin ich ersten Tag zurückgegangen. Ja, du bist ja Ich hab's aufgemacht, stimmt, gut. Ende zweiter Tag. Gut. Ja, aber ich hab gemeint, das müssen wir nochmal machen. Musst du machen für Hase, oder? Was? Für Hasemaske. Ding mit Bremermaske musst du alle Hühner sammeln und nachher die in sein Ding zurückbringen. Welche Maske? Bremermaske, so, Bremermaske. So Hühnermaske, keine Ahnung, was genau ist. Wo hast du die gekommen? Vom Mann, der Ding spielt, in der Wasch etwas, keine Ahnung, was das ist. Da, ich glaub, da vor uns gesehen. Ah, Ding im Raum holen da, stimmt. Was? Scheiße. Germanbrüder Maske. Jetzt auch. Ja. Was? Vielleicht sind die aber wach jetzt. Vielleicht können wir zuerst die machen. Ich hoffe, sie sind wach. Mond ist schwer fetzen. Hä? Mond ist schwer fetzen. Aber das ist ja nicht wirklich der echte Mensch, oder? Ja. Okay, ich jetzt noch Backstory weiß. Was ist es? Es sieht wie ein Mond aus, aber es ist ja mehr so ein Rückenschnorren. Das weiß ich nicht. So. Darum hat er so einen komischen Face, weißt du? Aha. Ich bin noch nicht da rübergekommen. Nein. Fuck. Das dauert nur tagsüber auf, oder? Ah doch, da. Das sag nicht. Was? Sind die ja nicht mehr da. Du blockierst dich? Was? Luft? Blockierst du nicht? Ah, jetzt. Und Du blockierst mich. Ah, es kommt nicht zu mir. Ah, muss ich weg von da. Ah, ich glaube, sie kommen erst tagsüber. Ach, komm. Oh. Weißt du, dass ich anfangen zu realisieren? Dann ist es nass schon gut langweilig. Wieso? Keine Ahnung. Ich bin zu rührt. Ich habe so ein Problem, weißt du, mit so Zeig was. alten Spielen. Aha. Wieso? Ja, du merkst, wie scheiße Grafik. Ja. Aber alte Limitationen, die hast du, oder? Ja. Ja, keine Ahnung. Im Prinzip wünsche ich einen anderen Maßstab an Games. Nice. Das ist wie Dinge, also wenn ich jetzt Ah! Super Mario 1 muss spielen. Ja. Nintendo. Ja, das schon. Jetzt zum Beispiel Mario Ding kann ich auch nicht spielen. Oh, nicht. Ja, das ist flüssiger. Das sind so Spiele, die so flüssig sind. Und 6 Uhr morgens. Ich hoffe jetzt, dass nicht wegen letzten Tag oder so weg sind. Oder? Ah, komm. Ja, du machst Hunderennen, aber kommst, glaube ich, nicht durch. Oder schon? Das weiß gar nicht. Daumen drückt. Pokémon! Mit der Maske fühlt sich echt nicht. Hä? Mit der Maske fühlt sich echt wie Pokémon. Kann man sagen. Schnappst du dir. Schnappst du dir. Wo ist der? Ist der immer noch da? Ah, nein. Ja! Nein, ich kann schon ziehen, aber mit einem anderen kommt Zeug. Da, wo sind die? So herzig. Das Geräusch dann wie von Pokémon. Nicht? Spielt ein Song mit der CD. Ja. Voll geil. Für mich Zitrone. Hoffe, ich komme von dir über, ich weiß gar nicht mehr. Ob es bei dem war. Pöstler, ich weiß nicht, zu Pöstler haben wir schon. Was? Was? Du wärst jetzt hier. Ja, er hat ja gesagt. Ich hab gehofft, dass es bevor Mond Ding tut, dass die noch wachsen und so. Yes! Ja, Das ist jetzt. schneller sicher. Ja. Das ist einer der wichtigsten Maßnahmen. Das ist jetzt Machst du Epona überhaupt? Ja, du bist schon fast schneller, Mann. Ja, nein, doch. Du musst Ding machen. Zeit messen, wie lange es braucht von einem Punkt aufs andere zu gehen und eine Pause holen. Ja, nein, bist schon schneller mit Ding. Siehst Nein, ich glaube nicht. Du? Doch, doch. Ah! Wieso ist das nicht auf uns gerichtet? Spitze da. Die ist witzig. Mach gar nichts. Du spielst nur. Eben. Jetzt ist mein Display reinigen. Was ist das? Ja, was ist da passiert? Das ist schon wegen letzten Tag. Warte, jetzt wir haben Dingmaske, Hasenmaske. Was haben wir sonst noch? Ding? Felsenmaske haben wir geholt. Ja, Was habe ich gesagt? Germania muss ich noch holen. Ne? Und dann haben wir alles. Würde mich freuen. Ich habe das jetzt nie in meinem Leben die alle Masken geholt. Ach, Ich hasse Sidequest. Nein, ich überlege mir gerade, weil. Wenn wir spielen. Ja. Weißt du, was heute passiert ist, wo ich Witcher im Game war? Du kannst ja Pyramidins Quest machen. Ja. Am Schluss musst du die Papier. Alexander sein Research, oder? Dass es durchkommt. Zum ersten Mal bin ich dazu gekommen, dass ich gegen sie haben müssen fighten. Das Ja, ich habe sie töten müssen. Schon? Ja. Was? Hab ich noch nicht gesehen. Ja, und ich gesagt, ja, ich kann nicht zulassen, dass du die Papier mitnimmst. Ja. Dann hat sie mich einfach da angegriffen. Fuck. Gar nicht so zu killen kannst du jetzt. Ich kann nicht. Ah, nicht abheben. Boah, das Ding ist viel geiler End. Wenn sie zu Radovid gehen lässt, Ja. dann wird sie verbrennt. Ah, ja, stimmt. Du siehst sogar, wenn du Radovid stürzen tust, siehst irgendwo ist sie so voll Blut überströmt vom Wagen. Ist Kilometer, ja. Ja, wenn es zu Radovid gehen lässt. Ja, krass. Boxen da. Da alles. Ah, mit Ding kaufen. Ah, du musst, das ist die 100 Silber nicht auf die Bank gelegt. Doch, doch. Ja, ich bin Bank gewesen. Ah, okay. Gerade jetzt. Okay. Ach, so blöd. Ich will Geld abheben. Wie viele Masken musst du noch holen? Alles gefüllt ist jetzt. 9 Masken noch, ja. Eigentlich nicht mehr so viel. Weil du kommst eine Maske, kommst bei Ding über. Die Kannenküste ganz oben. Okay, die kleine Kiste, okay. Weißt du, was es ist? Ja. Wie teuer ist so ein Ding gewesen? Was? Bombe? Ja. 15. Ach, wir brauchen gar nicht Bombe. Du willst ja nicht so Ding. Roman. Nein, eben, ja, stimmt. Das ist mir schnell zu simpel. Aber trotzdem, ich glaube, sie tun um Geld wetten, wenn du musst gegen die reiten. Okay. Und mal schauen. Vorher haben wir 2 gehabt, aber das ist wieder weg. Ja? Ja. Das ist sicher wegen Schweizerdeutsch. Ja, wunderbar. Do they have to talk English? Fucking. Bin ich da rübergekommen? Bin ich da rübergekommen? Nein, nicht. Du musst nicht rundherum gehen. Du bist nicht da durchgegangen, du bist rundherum gegangen. Nein, wo wir mit denen geredet haben, bin ich da durchgegangen. Schau mal, da siehst du Lieder, Ich hab gemeint. Wo sind die Lieder? Okay. Willst du nicht zu der Gerwani Ranch gehen? Ja, aber das ist nicht Germani Ranch. Was da gesperrt ist, das ist Germani Ranch. Was? Die griechische Mythologie ist schon pervers, ja. Ja, sehr gut. Und sich direkt am Abend treffen. Ich weiß, dass in Afrika gibt es einen Stamm, wo Männer einmal im Jahr gehen mit dem Boden Geschlechtsverkehr haben. Oder? Ja, So scheiße. so ein Loch im Boden machen, noch ein Ding rein, Dann sie. bis sie glauben, sie befruchten so die Erde, dann gibt es mehr. Ja, blöd. Aber das ist so geil. Also in dem Dokumentarfilm, wo du siehst, der andere geht so, schaut um sie Boden. Wieso öffnet sich das nicht? Wieso öffnet sich das Scheiß nicht? Das sind so unentdeckte Stämme. Ja. So, weißt du, so Arten, wo Menschen Ding, Stämme. Wenn sie so einen Helikopter sehen, meinen sie, sind Riesenvögel, die müssen mit Speer drauf schießen. Das hat, in der Amazonas hat es das scheinbar gegeben. Ja. Ja. Helikopter tönt sicher mehr wie riesen Bienen anstatt Ding Vogel. Ne? Der Vogel, ja, aber Ding, Libelle. Wenn schon, wenn es jetzt nicht da offen ist, dann weiß ich auch nicht. Fuck. Du musst ihn wahrscheinlich andersrum. Muss ich echt der helfen? Okay, Onkel Google wieder bei der Arbeit. Was war für eine Maske gewesen? Taros Maske. Romanis Maske, was ist das? Das ist das Ding da. Atrivia. Die Oberstadt, ja, warte. Gebrüder Gorman. Damals zur Rennbahn. Ja. Rennbahn an der Milchstraße. Ja, ruf mal auf die Rennbahn. Aber warte. Das ist vielleicht Straße, wenn du da kommst. Du musst anstatt rechts, musst nach links gehen. Du musst nicht über den Ding, den Zaun springen. Ja, warte, aber ich komme nicht einmal dort rein. Du musst nicht über den Zaun gehen, Junge. Was meinst du? Links, wo links? Dort bin ich gekommen. Nicht? Ja, wieso hab ich das nicht Du bist wie Mirko, ich schwöre. Einfach stur. Ja, aber ja, ist okay. Komm rein. Das ist nur schwer. Hier. Darfst du schon? Jetzt sind ihre Töchter, die Esel. Ja, sag ich. Was hast du nicht gemacht? Blockier ihre Weg! Halt dich rechts. So wieder. Ah, ich bin jetzt hier Ding zu schnell. Wirklich. Fuck. Halt dich rechts. Oh mein Gott. Ja, willst du verarschen? Das ist so scheiße. Alles wegen mir ab. Ach was? Mal Augen. Ah. Mach. Komm. Der größte Scheiß. Wirklich. Yes. Toll! Ich will aber nochmal können. Hä? Ich will nochmal können. Wegen? Das ist immer so. Ja, doch nicht. Ah, okay, gut. Weißt, nicht alles ist scheiße in der vorher. Ich finde es aber komisch, wieso habe ich die? Ich habe doch nicht so Kapuzenmaske bekommen. Nicht mal. Ja, das ist Garos Maske. Da. Ich glaube, ein Ding damit. Okay. Gut, wir haben das, oder? Was haben wir sonst wollen noch? Die Eier hast du auch. Jetzt kannst du eigentlich Jetzt kann ich in den Tempel reingehen und dann können wir dort stoppen wahrscheinlich. Zu stoppen? Wir müssen schon eine Stunde, Ja, letztes Mal mit Tempel auch nicht gemacht. Stunde und eine halbe am Game sind wir schon, weißt du? Ja, Tempel haben wir letztes Jahr auch nicht gemacht. Die ganze Zeit haben wir so einen Tempel. Ja, hast du wieder geschrieben, du machst Tempel. Ja. Ja, jetzt kommen wir Tempel. Den Titel ändern. Dem hat es schon wieder nicht geklappt. Verdammter Tempel. Ja, das machen wir jetzt gerade. Ganz schnell. Ja, ganz schnell. Nur eine Stunde. Ja. Ja, erster Tag. Zeit verlangsamen und dann. Nee. Wir können nicht direkt dort fliegen. Wir können nicht direkt dort fliegen. Was? Wieso das nicht skippen kannst. Alles andere kannst du skippen, aber das nicht. Das sieht geil aus. Das muss Jetzt. Dissonanz. Was? Dissonanz oder Discord? Was? Musikalisch, weißt du, der Schluss. Oh, krass. Weiß gar nicht, ist doch das Discord. Discord oder Dissonanz. Discord kann, was Ding sein? Ein Teilelement von Dissonanz, ja. Das ist wie ein normaler Akkord, oder? Okay. Hey, Leute. So. Sag dich einfach zum Sound. Ah. Schau doch auf die Liste! Nein, durch. Oh Gott, Scheiße. Was für ein Kopf an? So nachschauen. What the fuck? So, Face von Schildkröte, für mich immer noch so kleine Babys. Ja, voll. Also. Jetzt ist im Wasser. Ja, das muss ich nicht. Nein, nicht. Genug zum Schädelbuch. Selbst. Jetzt ist echt mitnehmen. Es hat eins, hat er schnell gehen. Es ist einfach. Es geht schon schnell, es ist einfach. Ding, kompliziert das Problem. Warum geht's schnell? Nein, wenn du weißt, wo hingeht, dann gehst du schnell durch. Ah ja. Scheiß Motor! Fuck! Ein Motording! Ja, Motor. Das ist wirklich so grausam. Ja, voll. Am Link passiert nicht, das ist einfach am Rücken. Ah. Ja, muss er schon schwitzen? Ja, soll ich eigentlich bleiben? Ja, genau. Okay, dann Verteidige, Rotfuß, Verteidige. Wir machen auch weiter. Oh, das ist wirklich ein sehr großes Wasserrad. Eins von was für Ingenieure ein. Ja, das sieht so aus. Meisterwerk. Luftschulter. So, schwarze Club. Einfach dort. Oh, dann kann ich da doch nicht hin. So, warte mal da. Oder wie? Ja. Was? Ja, aber es ist blöd. Genau, ich höre dich nicht. Das, ja, das ist cool. Geld habe ich geholt. Und die erste Fee habe ich gefunden. Ah, also mit der Fee müssen wir die nächste Episode dann. Das sind die wichtigen. Du bekommst spezielle Items von der Fee. Die eine. Ja. Die eine kommst Langschwert. Das ist wohl stark. Und Langschwert. Der Chance, dass wir hier und her spielen mit dem Wasser. Ja. Aber und Wassertempel. Ja. Aber wenn ist es nicht so kompliziert. Da kommt Eisgefühl, stimmt. Das ist geil, da kannst du eben Wasser einführen. Ich denke, ich das nicht können und können teilen. Das ist voll unnötig. Kannst du Wasser einführen? Ja, kannst du im Wasser reinrühren und kommt so ein Block. Den Block. Ja, Ding, ah ja, stimmt, Maske, das ist natürlich so. Ja, scheiße, gespielt dort. Ja, grad. Ja. Was? Ist doch Weizen. Das spielst du ein bisschen. Ja, ich. Sagst mir einfach, wenn Maske kommt. Okay, Maske. Das, ja. Ja, ich kann keine Rolle machen. Es steht B, sicher. Ja, was ist B, was ist A? Das wird wohl viel Magie geben. Weil jetzt ist Wasser angehalten. Im vorherigen Raum etwas gehabt. Vorher das ist der erste Raum, dann den Dank. Ah, versuch mal den Dings da. Nein. Ja, vielleicht mit der Kontrolle nicht so rauskommen. Ey, ich schwöre, voilà, ich kann raufgehen. Und du mit dem Kontrollstick rauf? 3D-Spiel. Einfach für jemanden, der jeden Tag den Scheiß spielt. Ja, okay, mit der Kontrolle. Ah, scheiße, ja, ich brauch die. Ah, du musst zuerst. Ah, du musst, glaub, stoppen. Nein, warte. Ah, du hast den aktiviert und nachher aktiviert. Ich vergesse immer rauchen. Oh, ja. Da tun wir Maske weg. Jetzt? Zora, cool. Das ist so wie spontan. Ja, voll. Ah, ich hab gar nicht gewusst, was macht. Stimmt. Das Bier jetzt. Hey, was jetzt? Die Leute. Ja. Oh, hey. Nein, ohne Scheiß, Taya. Du bist so schlau. Schön, ich muss immer mit dem umschauen, was läuft. Das muss ich mal ändern. Physik! Nein! Das ist doch. Ah. Ah, das ist unter Wasser. Einfach hingesprungen, das läuft. Ah, das ist jetzt, wenn ich das Gefühl gehabt hättest, aber das geht doch gar nicht mehr nicht aus. Du bist wieder zurück. Shit! Ah, vielleicht hat es da unten etwas, oder? Kannst du mal runter? Ah, die Türe da. What? Wie schnell ich das kann machen. Ah, da ist ein Tür. Ja. Ah, die rote Leitung. Die muss ich als erstes aktivieren. Da kann man da ganz sicher. Hey. Nein, die Leitung nicht so. Ah, das ist aber Auswirkung. Das bewegt sich. Profi. Das ist Schuss. Ah, okay, du musst ganz außen rum. Ja. Meinst du ganz außen? Was macht der? Er macht einfach Köpfler oder was läuft? So bist du nicht tot, Telefon. Kein Ding, Modi. Was? Einfach um kannst du schauen. Nicht so, aber. Ah, ich glaube, ich muss so über das Wasser hochschauen. Und wo du jetzt kommen, oder? Sonst sehe ich andere. Etwas anderes, ja. Dort gehen wir dort durchs Loch. Also nicht dort, dort runter. Ganz da. Ja, dort. Ja, warte mal, ich glaub, wir haben etwas seit dem Anfang vergessen. Ich muss wieder am Anfang mal zurückkommen. Ja, also mit dem Controller. Ich glaub. Aha, da oben nicht. Ja, das ist gut. Ja. Ah, okay, das ist gut. Nicht, vielleicht kann ich mit dem. Gut, einfach. Was ist nichts gut. Okay. Es ist nicht geschlafen. Jetzt bin mir etwas am Anfang vergessen. Weiß nicht. Oh, Scheiße. Fuck. Nice hand. Nein, nein, nein. Er läuft! Jetzt schon. Oh, es läuft. Ah, okay. Ja, auf dem Laptop. Wir sind gut bereit. Windows 10, Game Mode, das heißt, gell? Was? Windows 10 kannst du den Game Mode aktivieren. Das ist unnötig. Was? Da kannst du so alles abstellen. Ist das nicht mit Xbox Live und so verbunden? Die Software ist ein Game Boost. Also, Ah, da tun wir noch. Mann. Tschüss. Yes. Ja. Jetzt hast du die andere. Jetzt kann ich genau. Sag es, ich bin nicht immer so lang. Hä? Ja, du echt das nicht. Hey, ist. Komm. Ja. Nein, ist nicht auf. Ist der Modi. Was? Was machst du? Zu lang zurück. Ja. Was? Das ist ein Controller. Wo stehst du im Controller, was? Ja, der defend mich nicht. Was? Kalima! Ah, ja, das ist da. Ja, bin ich mal falsch, oder? Der hat sie gar nicht. Ach, komm, geh doch da durch. Okay. Ah, Gegenstück. Weg, oder? Haben wir jetzt auch nicht geschossen? Was ist das genau? Ah, von da unten. Was war das? Ah. Wo ist der Schlüssel gewesen? Ganz unten, oder? Oder? Nein, ich hab den zweiten. Nein. Nein, das war der Raum, wo ich nicht mitgekommen bin. Ah, okay. Ja, was machst du? Ich muss kalte Luft jetzt machen. Und doch kalte Luft? Ja, vielleicht Ding blockierst du. Wieso nicht? Hast du es auf Klima oder? Ja, ich kann. Ah, sieht das? Das ist ganz anders, so wahrscheinlich so richtig. Ja, ich weiß, aber die Dinge. Ah, okay. Ah. Ja, ich schwitze da. Ah, warum? Ja, Schritte. Ja, aber du schwitze. Ja. Schwitze. Oh, jetzt so. Ja, vorher heiße. Fuck. Ja, ist nicht da gewesen. Also du oben in dem Fall, ne? Oder? Nein, dort, wo der große Raum mit dem Ding ist. Genau da, ganz runter, ganz runter. Ich war ganz unten gesehen, aber ist nicht. Ganz runter. Ja. Jetzt da irgendwo hat es ein Loch. Rechts oder Wand entlang. Rechts. Anders Seite durch. Ah, Ufer, ja, okay. Ah, jetzt. Okay, ich glaube, jetzt kommt man langsam mein Gefühl über. Die Tempel sind eigentlich nicht so lang da. Weißt Ja, meine Ding ist ja. Du, war schnell da, oder? Ja, in Stunde zwei. Nein, der Tempel selber. Wir haben Sidequest gemacht. Nein, die Corona, da ist eine Stunde da. Für die Sidequest. Nein, für den Tempel ist eine Stunde da. Ja, für den Tempel. Nein, es können wir nicht Sidequest. Das ist ein Leistung, eine Stunde. Ah, es ist wie Ding. Oh mein Gott. Ja, ah, so. Ah, stimmt. Ist so ein Ding. Genau wie der Ding, ja. Wo man, ja. Hä? Ja. Das ist auch. Das ist nicht mit dem machen, Boomerang oder Nein, nein. Du musst das Loch finden. Ja, ich hab mit dem Boomerang nicht viel mehr töten. Nein. So, jetzt noch. Ja? Ah, warte mal. Aha. Getroffen. Wo ist er noch? So. Yes. Ja. Jetzt haben wir ein Easyspiel, jetzt wird alles viel einfacher. So. Ja. Wenn man Magie hat. Das spielt voll. Nein, jetzt musst du Uhren. Überleg, was du alles in Ocarina of Time gemacht hast. Scheiße. Ja, same. Da kommt schon direkt die Dinge über. Nicht genug. Hat die den respawnen. Rum. So, genug gewesen. Also, jetzt. Ich spiele. Soll ich spielen oder? Ich spiele. Jetzt nicht am Boden, aber die Viecher. Ah. Ja. Ja. Okay, jetzt. Jetzt haben wir die rote Ding aktiviert. So. Jetzt kommt von beiden Seiten Wasser. Aber könnt ihr mal rasch da reinschauen. Und da noch etwas hat. Da wir jetzt Eispfeil haben, sollten wir. Warte mal. Nicht. Ich will auch das Wasser überschmissen. Ja. Aha. Komm jetzt da noch. Ja? Warte mal, jetzt. Game Sound wurde da oben. Der Game Sound wurde da oben. So, jetzt geht es. Okay, wir haben jetzt beide. Das heißt, so rein. Wir können Master-Schuss auch gerade holen. Wenn's gut läuft. Da, in dem Raum hat es Uhr-Leck, was ist das? Nein. Das ist schon lustig. So. Okay. Ja, was? Jetzt wird viel geht. Ja. Das wird jetzt so hin und her sehen. Viel. Oh. Baby. Aha. Ist viel, ja. Was? Big slap. Ich muss gewartet, ob sie ganz oben ist. Ah, nein. Ja. Oh. Jetzt. Nee. Stirb mal, es läuft! Da unten sterben. Ja, gewonnen. In your face. Oh, was ist das jetzt? So. Was mit frisch machen. Ah, okay. Ist das der bei dem Schmied? Ja. Also, jetzt haben wir als zweites. Der hat sich geöffnet, ne? Ah, Masterschlüssel. Ja. Was? Schon Masterschlüssel? Hat er gesagt. Ja. Das ist das Loch. Das Loch ist. Ah, das ist es. Ja. Hast du das Ding schon gefunden? Was? Tür. Tür nicht, aber ich weiß, was ist. Ding. Wasser runterlassen. An anderen Ort mit Eispilzen. Damit wir da rauf können. Der Wirbelstrom, der irgendwo auf Alpha war. Ja, voll. Ja, so nicht. Da weiter. Ja. Ah, eben. Ja. Ah, das. Ups. Ah, den grünen haben wir noch nicht. Scheiße. Ah, doch nicht so schnell. Ja. Ich hab gemeint. Der ist ein Schlag gestellt. Der muss Salto machen. Ja, so. Okay. Der muss mal wieder. Ah, das sind. Du kannst schon an den Orten den vermissen. Ja, ich glaube so. Ich hab gemeint, du kannst überall. Bin nicht. Fixt. Grün haben wir jetzt auch. Grün haben wir jetzt auch. Gut, dann kann man jetzt. Was fehlt da unten? Ist da unten etwas? Da würde es da unten so einen riesen Platz machen. So. Okay, vielleicht. Dann haben wir alles. Die Grünen sind wir die Kerl. Habe ich das Gefühl, das ist jetzt schnell? Ich weiß nicht. Jetzt, wenn du das stoppst, wird das dort hin. Ja, aber jetzt können wir raufgehen und dann können wir das mit Eispiel stoppen. Nicht von da drüber. Ja, doch nicht. Warte mal. Irgendwo eine Tür gehabt, wo wir nicht gesehen sind. Es ist sicher dort gewesen und wir sind Was versuchst du denn zu machen? Ja, das Ding. Warte mal. Ich weiß es nicht. Vielleicht müssen wir doch dort runtertauchen. Vielleicht. Ja. Was willst du denn überhaupt machen? Das check ich jetzt nicht. Ja, hinten dran müsstest du eigentlich noch ein paar Sachen machen, ich meine. Wie ich mir vorstelle. Das könnte sein. Eben ohne Leute. Nein, ich glaube. Was passiert, wenn der Wasserrad stoppt? Welcher Wasserrad? Die im anderen Zimmer. Das ist doch der Strudel da nicht so. Ja, aber ich muss schauen, ob es das ist. Das Problem ist, ich habe gemeint, du kannst das mit Eispfeil machen. Wie es aussieht. Ist nicht gegangen, warte mal. Und schau, der Rote, ich glaube, den musst du drehen, denn der hat keine Power im Moment. Ah, ja. Du musst da mal links. Können wir jetzt, Ding. Hey, jetzt können wir den drehen, wie wir es ja geöffnet haben. Die Frage ist einfach, wie wir das wieder. Ah! Das. Ja, einfach. Irgendwie. Ja, kannst du nicht mit Eispfeil dort hin, wo drauf pumpen? Nein. Aber wahrscheinlich müssen wir schon von dort runterkommen. Ja, dann. Oder? Warte nicht. Ja. Warte, komm mal über. Jetzt. Ich will nicht herkommen, das wird nicht. Schieß mal einfach nicht runter, Ding. Ja, super nicht. Ah, mein Gott! Ah. Okay, Nein! Nein, mach doch Ding! Aber warte mal, kann man rechts? Kann man nicht rechts, ja. Wenn du Eiswürstchen drauf tun, kannst du nicht drauf? Nein. Kannst du nicht Eis. Aber warte mal. Ja, ich meine auf Wasser im Boden, weißt du? Das Ding. Nein, geht nicht. Warte. Es geht nicht, du hast kein Eis-Ding. Du hast kein Eis-Symbol. Zum Eis-Ding einführen. Aber schau mal rauf. Wirklich. Ja, okay. Jetzt etwas in der Decke, wo man nicht. Jetzt, Jetzt auf der anderen Seite ist Ding gestoppt. Jetzt auf der anderen Seite Ding nicht mehr drin, weißt du, der Anker oder was das auch immer ist. Ja, aber wir werden jetzt irgendwie der Typ noch kommen. Ja, normal. Das Ding dreht sich ja nicht mehr. Okay, abnormal. Warte. Muss irgendwie den drehen. Super. Ja. Ah, da. So, wir haben es zwar auf die andere Seite gerührt, aber jetzt hat es das nicht mehr. Oder? Ah doch, ah. Nicht gewusst, dass das noch läuft. Dreht sich das Teil auf die andere Seite. Ja. Eigentlich ist es mit der Bild jetzt nach der Welt. Mit der Transformation. Ding, Ikana. Dort wo der Ding, der riesige Turm Blätter ist. Dort zum Vogel oder? Jetzt, nein. Dort kommt Spiegelschild rüber. Das ist so dort, wo der Turm warst und Ding hast, so Lied, wo du dich kannst kopieren. Das ist, wenn ich oben bin. Ja, das ist verarscht. So ein Scheiß. Ich finde, weißt du, das ist so blöd. Wieso haben sie kein System angebaut wie bei Wind Waker, wo kannst herdrücken und dann wird der Feuerpfeil wechseln? Ja, das ist auch Mazatronik. Ja, aber in 3DS meine ich. Wahrscheinlich ist von der Portierung her schwer. Ja. Also wenn du ein bestimmtes Controllersystem schon Ding hast, ja. Platz hast, ist schwierig, das noch in dem Nachhinein anpassen. Und schon was das ist. Ich bin langsam hoch, wo ist das Scheiß? Ah, das ist das mit dem Ding. Warte mal. Ja. Gut, Film. Ja. Voll scheiße, von Italien, kann ich mich vorne nicht erinnern. Der große Turm. Mit dem Ding. Ein grosser Turm muss klettern. Von welchem Volk ist das? Weiß ich nicht. Da auf den würde klettern und dann auf den. Ja, das. So, warte jetzt, das ist Ding gewesen. Ich bin nicht auf einem anderen Spot. Ja, du. Dort bin ich gekommen, oder? Ja. Ah, da mit dem grünen Fluss weiter. Das ist dort. Ja, jetzt sollte die grüne Tür offen sein. Nehmen wir mal an. Ja. Was läuft? Das haben wir gesehen. Hey, jetzt kommen wir da runter. Das ist vorher nicht gekommen. Ja, jetzt. Ja, voll raus. Nur eine Verarschung mit dem Masterschlüssel. Das Gefühl, das Spiel ist fertig. Ja, zurückgedrückt. Hat es dort einen anderen Ort gehabt? Es hat, glaube ich, zwei Orte. Was ist das? Sicher fair. Wie viel Fähig gibt es eigentlich pro Ding? Weiß gar nicht. 10. Mal wieder schauen da. Das ist ein anderer. Das ist ein anderer? Das ist der anders. Nein, das ist gut. Ja? Ja. Da sind wir wieder da. Ich bin mit dem Ding, glaube ich, aber ich muss ein bisschen tiefer runtergehen. Dort. Und. Und da. Nein, das sind wir gesehen, oder? Ah, da, der Grüne. Ah, da. Oh, endlich. So. Zwei hat fünf. Fertig, schnell fertig. Ja, ich tue nur Tempel gemacht. Wären wir fertig. Ja. Jetzt. Jetzt. Endlich mal. Ich hab den voll anders erwartet. Ja, ich meine, du hast nochmal eine Szene, wo du musst schwören so. Oh, komisch, das haben sie weggenommen da. Es hat noch eine Szene, wo du hast müssen in Röhre rein und nachher musst du so Ausgang suchen und so. Ja. Das sieht so eins zu eins wie Ding aus. Was? Der Boss von Wassertänzer. Ah. Das Ding schon, ja. Ist so. Er hat im Mund hat er ein Auge drin, oder? Ja, voll. Ich habe noch jemanden gesehen, der den Wurst schnell besiegt hat mit nur vier. Oh shit. Oh, nochmal! Der ist der gut. Geil. Ja, ist wirklich witzig. Ah, Haupttreffer. Ah, die nehmen wir die. Ding. Ja, schön. Like. Weißt du, wenn das Game abgestürzt wird? Ja, lustig. Alles muss von neu machen. Eigentlich der Zelda, wo du Maske des Titanen bekommst. Ja, das ist eben dort dabei. Ja, wo. Ah, Raufgehst, okay, ja. Okay. Der ist ein geiler Battle. Ja. Geht mal. Ja, komm. Was? Ah, scheiße. Natürlich, hast du schon gedacht. Ohne Zora wird's. Ja, wo steht's? Damit? Fuck. Boah, der wurde Herz gefressen. Ja, sehr gut. Das ist ja viel. Ja. Auf Magie jetzt. Was? Mine. Ich muss Mine anzünden, wenn er vorbeikommt. Mit deinen Bumerang. Ja, nein, ich glaube, es ist wie die Ding da. Ah. Was? Stopp. Hä? Da, Mann, jetzt musst du alles nochmal machen. Nein, nicht. Sicher. Ganz am Anfang. Nein, nicht. Ach, komm jetzt. Ah, nein, eben. Oh, schon will ich sagen. Merci nicht. Jetzt. Hast du das Zeug? Hä? Hast du das Zeug? Ja, nicht da. Oh, schon will ich sagen. Ja, jetzt brauchen wir Dinge. Die Herzen. Oh, scheiß Wächter. Oh. Ich bin jetzt gut. So, nutzlose Items von. Aha, weißt du was? Eigentlich könnte ich voll dienen. Ohne. So blöde Ding. Platz für die Magie von unten holen. Da, wo ist er? Ah, doch! Du kannst aber vom Boden werfen und dann wird's Eis. Ah! Da, wo ist er? Wie schnell. Eigentlich könntest du voll Ding machen. Ja. Aber ich glaube es geht nicht. Wenn im Wasser runtergeht, Eis, mit Eis viel Plattform machen nachher. Quasi mit viel im Abschied. Heck, Mama! Du brauchst Herz, gell? Ja, ich weiß. Eigentlich ist genug Magie tun, ne? Aber eben. Das ist jetzt nicht. Bombe drin geschluckt. Ah. Jetzt da. Gut. Okay, nein. Nicht Ziele richtig. Doch. So viel Herz. Wird wieder Mine aufsteigen lassen. Doch, ich glaube. Was? Komm, zieh ihn mal. Geht nicht. Jetzt haben wir wenigstens Herren. Da kommst du mehrere auf einmal. Muss echt zu näher kommen. Jetzt weg, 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 weg. Yes, okay. Geht das nicht? Ja, da. Wo der Ding machen. Was passiert, wenn du zu viel zustimmst? Lauf jetzt mal. Ich tu mich intriggern. Macht er? Ja, Wunder. Kann ich einfach so schlagen? Ah, er sagte. Hä? Braucht nicht denn? Ja. Er hat jetzt von mir ab, was will ich kommen? Scheiße, jetzt. Von mir. Na klar. Jetzt. Oh, yes! Oh, komm bitte, letzt. Ist das jetzt? Der letzte Mal. Es ist immer 3-3. Endlich! Ey, was ist das hier? Boah, das ist schon Top 5 gewesen. Ja, wirklich. Ah, von denen kommst du auch Maske über, ne? Ja. Alle sammeln. Dann mal überhaupt kannst bekämpfen. Nice. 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 Pizza. Lustig. Was? Die normale Ventilation ab. Der ist krank. Wo ist er nicht da? Nicht rechts von dir. Nein, das ist nicht gegeben. Danke. Ja. So, So, jetzt haben wir fertig gemacht. haben wir fertig gemacht, endlich mal. Und somit Ende vom Stream. Danke fürs Zuhören, danke Genau. fürs Mitfiebern, auch wenn niemand da war. Ja. Ich wünsche allen ein schönes Wochenende noch. Einen wunderschönen Abend. Ja.